Wir von der Kantonspolizei Aargau zeigen euch heute Ein Polizeiauto! Das Gerät, mit dem können wir alles Licht, das wir haben, können wir steuern. Was brauchen wir von der Polizei noch oft, wenn wir schnell irgendwo herkommen müssen? Und jetzt wollen wir mal selber drücken, um mal zu wissen, wie laut das ist. Und da kannst du nicht drücken. Wollen wir mal noch schauen, was wir alles hinten drin haben? Signalisationslampen, Spurensicherungskoffer, wenn wir noch mit dem Fingerabdruck sichern. Das ist unsere Nagelgurte. Da sehen ihr die einzelnen Nägel. Die tut man dann rühren und wenn das Auto drüber fährt, sind die Nägel in den Pneu und dann geht die Luft aus dem Pneu raus und das Auto kann nicht mehr weiterfahren. Ein Besen. Ein Besen natürlich, ja. Und wir haben zum Beispiel auch noch einen Rettungssack, den können wir jemandem zurühren, der am Vertrinken ist, dass er sich da dran heben kann. Jetzt haben wir ja schon gesagt, die schwere Weste wollen wir mal anlegen. Wer will das erst? Die mutigste. Ist auch noch bequem. Ui, nein. Die schützt sogar gegen Gewehrschüsse. Kann man jetzt da kitzeln? Und da? Aha!